Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute zeige ich euch mal die Waschmaschine von Samsung. Das ist jetzt die Samsung Waschmaschine von meinem Opa. Jetzt die, wenn ich euch mal letztes Jahr mal gezeigt habe. Ich bin jetzt bei meinem Opa zu Besuch, jetzt bis Sonntag. Und ja. Die braucht noch 47 Minuten. Und sie wäscht jetzt gerade Kisten auf 60 Grad. Baumwolle. Das ist schon mega geil. So, die Samsung, die braucht noch 45 Minuten. Und ja. Dann sage ich euch schon mal vielen Dank fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal und ciao. Peace.